Rosenkranz zum heiligen Josef, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Jeden ersten Mittwoch im Monat beten wir Rosenkranz des heiligen Josef. Er ist zusammengestellt aus sieben Geheimnissen, die sieben Schmerzen und Freuden betrachten, die der heilige Josef auf der Erde erlebt hat. Bei jedem Geheimnis wird einmal Vater unser, 10-mal gegrüßet seist du, heiliger Josef, und einmal Ehre sei dem Vater gebetet. Erstes Geheimnis, heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Heiliger Josef, gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Mutterschaft der Jungfrau Maria erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids. Du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef,
wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Geburt Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heiliger Josef, gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast,
Begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünde. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünde, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heilig, gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Beschneidung Jesu erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiungen des Kreises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi
und der Heiligen Kirche. Bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod.
Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn David, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Prophezeiung des Greises Simeon erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern. Und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi
und der Heiligen Kirche. Bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch die Flucht nach Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung,
sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keusche. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes.
Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott. Göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treue Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deine treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du nach der Rückkehr aus Ägypten erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden,
die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du bist gebenedeit unter den Männern, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Männern. Und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttlicher Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher. Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern. Und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder. Erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt
und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, heiliger Josef, wahrer Bräutigam Mariens, Sohn Davids, du Gerechter und Keuscher, Weisheit ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Männern, und gebenedeit ist Jesus, die Frucht Mariens, deiner treuen Braut. Heiliger Josef, wegen den Schmerzen und den Freuden, die du durch das Verlieren und Wiederfinden Jesu im Tempel erlebt hast, begleite mich väterlich durch das Leben und den Tod. Heiliger Josef, du würdiger Vater und Beschützer Jesu Christi und der Heiligen Kirche, bitte für uns Sünder, erbitte uns bei Gott göttliche Weisheit, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz Jesu, unbeflecktes Herz Mariens, reinstes Herz des heiligen Josefs. Heute weihe ich euch, meine Gedanken, meine Worte, meinen Körper, mein Herz und meine Seele. Dass an diesem Tag durch mich euer Wille geschehe. Amen. Der Herr soll immer gepreist, geehrt und geliebt sein. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge in Deutschland für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Litanei zum heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater im Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du erhabener Spross Davids, bitte für uns. Du Leuchte der Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Mutter Gottes, bitte für uns. Du Beschützer und Erlöser, du Beschützer des Erlösers, bitte für uns. Du keusche Beschützer des Erlösers, der Jungfrau, bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du sorgsamer Verteidiger Christi, bitte für uns. Du Diener Christi, bitte für uns. Du Diener des Heils, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Josef, ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns. Josef, leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns. Josef, Vorbild der Klugheit, bitte für uns. Josef, Mann voll Starkmut, bitte für uns.
Josef, Mann voll Josef, Beispiel des Gehorsams, bitte für uns. Josef, Vorbild der Treue, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Freund der Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Trost der Bedrängten, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Verbannten, bitte für uns. Du Patron der Bedrängten, bitte für uns. Du Patron der Armen, bitte für uns. Du Stütze in Schwierigkeiten, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche, bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Er hat ihn bestellt zum Herrn seines Hauses, zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten. In weiser Vorsehung gabst du den heiligen Josef, der Mutter deines Sohnes, zum Bräutigam. Wir bitten dich, lasse ihn, den wir auf Erden als Schirmherrn verehren, unseren Anwalt sein im Himmel, der du lebst und herrschest in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Wir beten den Rosenkranz zur Befreiung von negativen Impfauswirkungen. Niemand soll sich impfen lassen, doch wer schon geimpft ist, kann Befreiung von den negativen Auswirkungen erhalten, wenn er den Rosenkranz vom kostbaren Blut und dem Wunden Jesu, eine Litanei zum kostbaren Blut betet und dies alles als Novenen gleich 9 Tage hintereinander abhält. Rosenkranz zum kostbaren Blut. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am 3. Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Nachlass der Sünden, Auferstehung des Fleisches und das ewige Leben. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzünde. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns in dein kostbares Blut. Tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht des deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch dein kostbares Blut, o Jesus, durch deine Mutter, o Jesus, tauche uns auf ewig in dein kostbares Blut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen
aller durch Maria immer da das kostbare Blut Jesu Christi auf, für die Bekehrung der Sünder und der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf, ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, o Jesus, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch dein kostbares Blut, durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch dein kostbares, durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes,
Bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch dein kostbares Blut, durch deine Mutter nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Nimm uns auf ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter nimm uns auf in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf, ewig in dein verwundetes Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deinen heiligen Bunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder.
Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. O Jesus, durch deine Mutter, o Jesus, nimm uns auf, ewig in deine Verwundung, in deine heiligen Wunden. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Verbirg uns durch deine heiligen Wunden in dein kostbares Herz. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deiner heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Vater unser, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deiner heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch dein kostbares Blut, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deine heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Wunden, durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns auf ewig in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, verbirg uns in deinen heiligen Wunden. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller durch Maria immer da das kostbare Blut Jesu Christi auf für die Bekehrung der Sünder und der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns vollkommene Kreuzes und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Kreuzes- und Leidensliebe, durch deine Mutter, o Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, durch deine Mutter, o Jesus. Gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller, durch Maria immerdar, das kostbare Blut Jesu Christi auf, für die Bekehrung der Sünder und der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
durch deine Mutter, o Jesus, drückt die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drückt die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drückt die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller durch Maria immer da das kostbare Blut Jesu Christi auf, für die Bekehrung der Sünde und der Jugend, und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. O Jesus, göttlicher Erlöser, sei uns barmherzig.
Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt. Amen. Gnade und Barmherzigkeit, mein Jesus, während der gegenwärtigen Gefahr. Bedecke uns mit deinem kostbaren Blute. Amen. Ewiger Vater, erweise uns Barmherzigkeit im Namen des heiligen Blutes deines einzigen Sohnes. Kostbares Blut unseres, meines Erlösers. Beten die Litanei zum kostbaren Blut Jesu Christi. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Blut Christi, rette uns. Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters, rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes, rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, rette uns. Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen, rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen, rette uns. Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt, rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen, rette uns. Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles, rette uns. Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden, rette uns. Blut Christi im Altarsakrament, Trank und Reinigung der Seelen, rette uns. Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit, rette uns. Blut Christi, Besieger aller bösen Geister, rette uns. Blut Christi, Starkmut der Märtyrer, rette uns. Blut Christi, Kraft der Bekenner, rette uns. Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen, rette uns. Blut Christi, Stütze der Gefährdeten, rette uns. Blut Christi, Linderung der Leidenden, rette uns. Blut Christi, Trost der Weinenden, rette uns. Blut Christi, Hoffnung der Büßenden, rette uns. Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden, rette uns. Blut Christi, Friede und Wonne aller Heiligen, rette uns. Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens, rette uns. Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, rette uns. Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig, rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Lasset uns beten, allmächtiger ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns, denn wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.